Karosserie ist meine Leidenschaft. Das ist die Leidenschaft zu Design Auto. Ich habe jeden Tag eine neue Idee. Ich habe Lust zum Malen, zum Entwerfen. Kreativität muss sein bei mir. Und warum soll ich mit 80 aufhören? Die 70er Jahre beim BMW bedeuten sehr viel. Von 70 bis 74. Ich habe die Chance gehabt, die neue Nomenklatur an BMW zu entwerfen. Und ich habe viel Entwurf gemacht als Zukunftsmusik für BMW. Ich habe den ersten Fünferei-Entwurf angefangen, die Anfang 70er Jahre. Die Idee war ein Sprung in die Zukunft zum D1500 mit etwas gestreckter Linie, aber trotzdem nicht Aggressivität, eine gute Sicht und natürlich die Nieren und die zwei Doppelscheinwerfer. Es muss bleiben eine BMW, weil ein Auto muss eine Unterschrift haben. Meine Unterschrift ist diese Schutzleiste, das streckt die Form, die Karosserie. Das habe ich schon vor 20 Jahren in die Idee gehabt. Und das habe ich bei BMW realisiert können. Ein Auto ist eine rollende Skulptur. Und ich habe immer probiert, eine moderne 327 Roadster zu machen. Und der BMW Turbo, wenn ich sie wiedersehe, das ist für mich ein großer Genuss. Ich habe das Auto von Kopf bis Fuß gemacht. Sogar die Räder habe ich entworfen und die 327 Erinnerungen. Ich habe die Hinterradverkleidung gemacht. Die Zeit war sehr kurz, 6 Monate lang ein fahrbares Auto. Und das hat geklappt. Das ist der erste Konzeptcar in der BMW-Geschichte gewesen. Und der Zeit ist gut mit mir, weil die Form bleibt modern. Und ich habe mein ganzes Leben viel mehr Zeit in die Werkstatt verbracht als in der Designabteilung. Weil das 1:1-Modell ist das Wichtigste im Auto. Und ich habe oft mit dem Modeller mitgearbeitet. Und da war ich sehr froh. Das war die berühmte 600 Ti. Und natürlich, die Idee war ein neues Programm mit die 320er. Und dann haben wir das Auto gemacht. Etwas größer, auch mit viel von Turbo gesprengt, aber softe Linie und schön Glassicht rundherum. Was keiner weiß, meine Frau ist immer beteiligt in meiner Arbeit. Sie hat kritisiert meine Arbeit, sie hat mich immer begleitet, sie liebt auch Auto. Schauen Sie, diese gestreckte Linie war bei die 25 schon dabei gewesen. Hier, dieser Streif war schon in 25. Das ist ein sehr schönes Gefühl. Und ein erster 5 Auto bis jetzt, 40 Jahre später, ich sitze dran. Unser Beruf ist trotzdem etwas schwierig. Man muss kämpfen gegen die Zeit, weil der Zeit ist ein Feind. Aber der Form muss für ewig sein. Und das habe ich immer probiert. Und bis ich habe noch die Kontrolle meiner Kopf und meiner Hände. Ich werde weiterarbeiten. Mein Name ist Paul Brack. Ich habe bei BMW als Chefstilist gearbeitet von 71 bis 74.